Dritter Teil: Die Weisheit und das Gesetz. Erstens: Lob der Weisheit als der Grundlage des göttlichen Gesetzes. A. Die Rede der Weisheit. Die Weisheit lobt sich selbst und rühmt sich inmitten ihres Volkes. In der Gemeinde des Höchsten tut sie ihren Mund auf und rühmt sich vor seiner Herrscher. Ich bin aus dem Munde des Höchsten hervorgegangen und habe wie ein Nebel die Erde bedeckt. Ich nahm meinen Wohnsitz in der Höhe und mein Thron ruhte auf einer Wolkensäule. Das Himmelsgewölbe umwandelte ich allein und ging in der Tiefe der Fluten einher. In den Wogen des Meeres und auf der ganzen Erde, in jedem Volk und jedem Stamm habe ich mich betätigt. Bei diesen allen suchte ich eine Heimstätte und in wessen Erbteil ich weilen könnte. Da gebot mir der Schöpfer des Weltalls, und er, der mich geschaffen, wies mir eine feste Wohnung an mit den Worten: In Jakob nimm deinen Wohnsitz und in Israel sollst du deinen Erbbesitz erhalten. Vor aller Zeit, im Anfang, hat er mich geschaffen und bis in Ewigkeit werde ich kein Ende nehmen. In der heiligen Hütte habe ich den Dienst vor ihm versehen und ebenso in Zion einen festen Sitz erhalten. In der geliebten Stadt hat er mir gleichermaßen einen Sitz verliehen und in Jerusalem war mein Machtbereich. Und ich schlug Wurzel in dem gepriesenen Volk, im Erbteil des Herrn, seinem Eigentumsvolk. Wie eine Zeder auf dem Libanon wuchs ich empor und wie eine Zypresse auf den Bergen des Hermon. Wie eine Palme in Engedi wuchs ich empor und wie Rosenstöcke zu Jericho. Wie ein prangender Ölbaum in der Ebene und wie eine Platane am Wasser wuchs ich empor. Wie Zimt und Gewürzstrauch hauchte ich Wohlgeruch aus. Und wie eine köstliche Myrrhe verbreitete ich Duft, wie Galbanum, Räucherklaue und Stakte, und wie Weihrauchdampf in der Stiftshütte. Ich breitete wie eine Terebinte meine Zweige aus, und meine Zweige waren voller Pracht und Lieblichkeit. Ich war ein herrlich sprossender Weinstock, und meine Blüten brachten prächtige und reiche Frucht. Kommt her zu mir, die ihr Verlangen nach mir tragt, und sättigt euch an meinen Früchten. Denn schon der Gedanke an mich geht über süßen Honig, und mich zu besitzen ist süßer als Honigseim. Die von mir essen, empfinden immer neuen Hunger nach mir, und die von mir trinken, dürsten immer weiter nach mir. Wer auf mich hört, wird sich nie zu schämen brauchen, und wer in meinem Dienste sich betätigt, wird nicht sündigen. B. Der Verfasser deutet die Rede der Weisheit und führt sie weiter. Dies alles gilt vom Bundesbuch Gottes des Höchsten, vom Gesetz, das Mose uns verordnet hat, als Besitztum für die Gemeinden Jakobs. Das Gesetz, das da Weisheit in Fülle besitzt, wie der Pison und wie der Tigris in den Tagen der Erstlingsfrüchte. Das da flutet wie der Euphrat von Einsicht und wie der Jordan in den Tagen der Ernte. Das da Belehrung hervorströmen lässt wie der Nil und wie der Gihon in den Tagen der Weinlese. Der Erste ist mit der Erforschung seiner Weisheit nicht ans Ende gelangt, und ebenso wird der Letzte sie nicht ergründen. Denn reichhaltiger als das Meer sind ihre Gedanken, und ihre Einsicht ist tiefer als die große Urflut.
Ich aber, wie ein Kanal von einem Flusse ausgeht und wie eine Wasserleitung in einem Lustgarten ausläuft. Ich dachte, ich will meinen Garten bewässern und meine Beete tränken. Aber siehe da, mein Kanal wurde mir zu einem Strom und mein Strom wurde mir zu einem Meer. So will ich denn auch fernerhin Belehrung leuchten lassen, wie die Morgenröte, und sie kundtun bis in weite Ferne. Auch fernerhin will ich Belehrung wie Prophetenworte ausströmen und sie den spätesten Geschlechtern hinterlassen. Ihr sollt sehen, dass ich nicht für mich allein gearbeitet habe, sondern für alle, die nach der Weisheit Verlangen tragen. Zweitens. Anschließende Lebensregeln und Sprüche. A. Drei liebliche und drei hässliche Dinge. An drei Dingen habe ich gefallen, und sie sind lieblich vor Gott und den Menschen. Eintracht unter Brüdern und Liebe unter Freunden, und dass sich Ehefrau und Mann ineinander schicken. Drei Arten von Leuten dagegen hasst meine Seele, und ich bedauere schmerzlich, dass sie leben. Der hoffärtige Arme und der lügenhafte Reiche und der ehebrecherische Greis, dem es an Verstand gebricht. B. Weisheit und Gottesfurcht als Zierde der Greise. Hast du in der Jugend nicht eingesammelt, wie kannst du da in deinem Alter etwas vorfinden? Wie schön steht einem grauen Haupte richtiges Urteil an und den Alten, dass sie guten Rat wissen. Wie schön steht die Weisheit den Greisen an und angesehenen Männern Überlegung und Rat. Die Krone der Greise ist reiche Erfahrung und ihren Ruhm bildet die Gottesfurcht. Neun Dinge, die mir in den Sinn kommen, preise ich in meinem Herzen, und ein Zehntes will ich mit meiner Zunge rühmend hervorheben. Glücklich ein Mann, der Freude an seinen Kindern erlebt, und wer bei seinen Lebzeiten den Sturz seiner Feinde zu schauen bekommt. Glücklich, wer mit einer verständigen Frau verheiratet ist, und wer sich mit seiner Zunge nicht verfehlt, und wer nicht einem unwürdigen Herrn dienen muss. Glücklich, wer sich Klugheit angeeignet hat und wer sie willigen Zuhörern vortragen kann. Wie groß steht der da, welcher Weisheit erlangt hat? Aber keiner steht größer da als der Gottesfürchtige. Die Gottesfurcht geht über alles. Wer sie festhält, wem könnte der gleichgestellt werden? Die Furcht des Herrn ist der Anfang der Liebe zu ihm, die Treue aber der Anfang der engen Zugehörigkeit zu ihm. C. Regeln und Sprüche bezüglich der bösen und der guten Frauen. Jede Wunde, nur keine Herzenswunde, und jede Bosheit, nur keine Weiberbosheit. Jede Heimsuchung, nur keine Heimsuchung durch Hasser, und jede Rache, nur keine Rache von Feinden. Kein Gift ist schlimmer als Schlangengift, und keine Wut ist heftiger als Feindeswut. Lieber will ich mit einem Löwen und Drachen zusammenleben, als mit einem boshaften Weibe in einem Hause wohnen. Die Bosheit eines Weibes entstellt ihr Aussehen und macht ihr Gesicht finster wie das eines Bären. Im Kreise seiner Freunde setzt sich ihr Mann zu Tisch, und wenn er sie hat reden hören, seufzt er bitterlich. Gering ist jede Schlechtigkeit im Vergleich mit der eines Weibes. Das Los des Sünders treffe sie. Wie ein sandiger Aufstieg für die Füße eines Alten,
So ist ein zungenfertiges Weib für einen ruhigen Mann. Falle nicht herein auf die Schönheit einer Frau und trage kein Verlangen nach dem Vermögen, das sie hat. Schimpfliche Knechtschaft und große Schande gibt es, wenn eine Frau ihren Mann unterhält. Ein niedergeschlagenes Herz und ein finsteres Antlitz und Herzweh bringt ein böses Weib zustande. Schlaffe Hände und schlotternde Knie schafft ein Weib, das den Ehemann nicht glücklich macht. Von einem Weibe ist der Anfang der Sünde gekommen, und um ihretwillen müssen wir alle sterben. Überlass dem Wasser keinen Abfluss und einem boshaften Weibe nicht die Herrschaft. Wenn sie nicht Hand in Hand mit dir geht, so schneide sie dir vom Leibe ab. Glücklich zu preisen ist der Mann einer guten Frau, und die Zahl seiner Lebenstage verdoppelt sich. Eine tüchtige Frau ist die Freude ihres Mannes und erreicht die Vollzahl seiner Jahre in Frieden. Eine gute Frau ist ein gutes Los. Als glückslos wird sie den Gottesfürchtigen beschieden. Ob reich oder arm, sein Herz ist guter Dinge und sein Angesicht zu jeder Zeit heiter. Vor drei Dingen scheut sich mein Herz, und vor dem vierten fürchte ich mich sehr. Stadtgeklatsch und Zusammenrottung des Volkes und Verleumdung, das alles ist widerwärtiger als der Tod. Herzeleid und Kummer verursacht eine Frau, die auf eine andere eifersüchtig ist, und eine Zungengeiße für alle, denen sie Mitteilungen macht. Wie ein Ochsengespann, das hin und her zehrt, ist eine böse Frau. Wer sie nimmt, gleicht einem, der einen Skorpion anfasst. Großen Zorn erregt ein trunkensüchtiges Weib. Ihre Schamlosigkeit kann sie nicht verbergen. Dass ein Weib Unzucht treibt, erkennt man am Aufschlag ihrer Augen und an ihren Augenwimpern. Über eine zuchtlose Tochter halte strenge Wacht, damit sie nicht, wenn sie ein Nachlassen bemerkt, es sich zunutze macht. Ihrem schamlosen Auge gehe sorgfältig nach und wundere dich nicht, wenn sie sich gegen dich vergeht. Wie ein durstiger Wanderer den Mund aufsperrt und von jedem Wasser trinkt, auf das er stößt, so setzt sie sich vor jedem Pfahle nieder und öffnet ihren Köcher vor dem Pfeile. Die Anmut der Frau ergötzt ihren Gatten, und ihre Klugheit macht seine Glieder kräftig. Eine Gabe des Herrn ist ein schweigsames Weib, und unbezahlbar ist eine wohlerzogene Seele. Anmut über Anmut ist eine keusche Frau, und mit nichts aufzuwägen ist eine züchtige Seele. Wie die Sonne, die da aufgeht am hohen Gotteshimmel, so ist die Schönheit einer guten Frau, ein Schmuck seines Hauses. Wie die Lampe hell strahlt auf dem heiligen Leuchter, so die Schönheit ihres Angesichts auf hoher Gestalt. Wie goldene Säulen auf silbernem Unterlass, so sind schöne Füße auf wohlgeformten Fersen. Mein Sohn, bewahre dir die Blüte deiner Jugend gesund und gib nicht Fremden deine Kraft hin. Suche dir aus der ganzen Feldmark ein fruchtbares Feld zum Besitz aus und sehe deinen eigenen Samen aus, im Vertrauen auf deine edle Abkunft. So werden deine Sprösslinge am Leben bleiben und im Besitz des Freimuts edler Abkunft groß wachsen. Eine feile Dirne wird mit dem Speichel gleich geachtet. Eine Ehefrau aber gilt für die, welche sich mit ihr einlassen als ein todbringender Turm. Ein gottloses Weib wird dem Gesetzlosen als Anteil zugeteilt, ein frommes Weib dagegen dem Gottesfürchtigen. Ein schamloses Weib macht sich nichts aus der Schande, aber eine schamhafte Tochter
wird sich sogar vor ihrem Manne schämen. Ein stets lüsternes Weib wird wie ein Hund geachtet, die Schamhafte aber fürchtet den Herrn. Ein Weib, das ihren Ehemann in Ehren hält, erscheint allen als weise. Wenn sie ihn aber missachtet, wird sie bei ihrem Hochmut allen als gottlos gelten. Der Mann eines guten Weibes ist glücklich zu preisen, denn die Zahl seiner Lebensjahre verdoppelt sich. Ein kreischendes und zungenfertiges Weib erscheint wie eine Kriegstrompete, welche die Feinde in die Flucht treibt. Bei jedem Manne aber wird die Seele, die darin gleichgeartet ist, sich auf ein unruhiges Kriegstreiben gefasst machen müssen. Ängste halten einen Menschen im alten Dasein gefangen. Wegen den folgenden Ängsten wird Böses, Falsches oder Ungesundes zugelassen, verteidigt und geschützt. Angst vor dem Versagen, Angst ausgestoßen zu werden, Angst alleine zu sein, Angst vor Einsamkeit, Angst vor Veränderung, Existenzangst, Angst vor Strafe, Angst aufzufallen, Angst vor dem Weg, Angst vor der Wahrheit, Angst vor dem Leben. Bestelle das Fibelheft kostenlos und versandkostenfrei auf fibelzeit.de.